Riesensalamander. Autor seltsam Genzi. Die Filmbilder hat der Autor seltsam Genzi selbst in Japan gedreht. Die Riesensalamander, Cryptobranchidae, sind eine sehr urtümliche Familie der Schwanzlurche. Es handelt sich um Dauerlarven mit einer Teilumwandlung, vergleiche, partielle Neotenie. Die beiden Gattungen sind rezent auf Ostasien und Nordamerika verteilt. Im Eozän kam die Gattung Andrias auch im heutigen Europa vor. Ihre nächsten Verwandten sind die Winkelzahnmolche, Hühnobidae. Die Wirbelsäule der Riesensalamander besteht aus Amphikölen, vorn und hinten ausgehöhlten Wirbeln. Ihr Schädelknochen hat keine Tränenbeine. Sie haben 4 recht kurz ausgebildete Gliedmaßen und fallen durch ihre maßige, fleischige Gestalt und ihren extrem breiten, flachen Kopf und Körper auf. Rumpf, Gliedmaßen und der seitlich abgeflachte, relativ kurze Schwanz tragen breite Hautsäume bzw. Wulste. Die weit außen liegenden Augen sind sehr klein, lidlos und in ihrer Leistung degeneriert. Die beiden asiatischen Riesensalamander-Arten sind mit Körperlängen bis über 1,5 Metern und einem Gewicht von dann mehr als 20 Kilogramm die größten und schwersten heute lebenden Lurche überhaupt. Der amerikanische Schlammteufel wird etwa halb so groß. Für den chinesischen Riesensalamander wird sogar eine Länge bis zu 180 Zentimetern postuliert. Ob diese Angabe aus den 1930er Jahren bei heutigen Exemplaren noch zu finden ist, ist aber fraglich. Die in der Jugend vorhandenen äußeren Kiemen werden im 3. Lebensjahr weitgehend zurückgebildet und weichen der Lungen, Haut und Darmatmung. Bei der Gattung Cryptobranchus verbleiben von den 4 innerlichen Kiemenbögen der Larvenphase allerdings noch 2, wobei die Kiemenlöcher geschlossen werden. Bei Andrias bleibt ein Paar offen. Auch das Fehlen von Augenlidern und das Behalten der Larvenbezahnung bei den erwachsenen Tieren sind Merkmale einer unvollständigen Metamorphose. Statt des Sehvermögens spielen Tast- und Geruchssinn eine wichtige Rolle. Die Vermehrung im Spätsommer findet auf eine für Amphibien sehr eigentümliche Weise statt. Das Männchen scharrt ein flaches Nest aus dem Bodengrund, in das es anschließend laichbereite Weibchen hineinlässt. Diese legen je 2 mehrere Meter lange Laichschnüre aus bis zu 600 länglichen Eiern ab, die danach sofort vom Männchen besamt werden. Das Gelege wird vom Vater bewacht. Auch die Weibchen werden als potenzielle Laichfresser nun ferngehalten. Die Larven schlüpfen nach 2 bis 3 Monaten mit einer Größe von 3 Zentimetern und schon vorhandenen Kiemenbüscheln und Gliedmassen.